And I'd heard about people who asked the Rebbe for a derech in tshuva. So I decided I wanted to ask the Rebbe. I wanted to make sure my tshuva was going in the right direction. Probably, if you would ask me before I went in, what are you thinking? Something like learn this Maimer Baal Peh, or learn or study Parak Mem Aleph every day, or do something along those lines. So the Rebbe said to me that you should help other people not falter in sin. The best way that I can do tshuva for whatever I have to do tshuva for is by helping another yid. Jeder hat nur Charote, darf sich tun, kol wie Histablos auf Mitzaten sein, die Mova, ist der erste Histablos, was ist, dass es alles ein bisschen trägt. Und auch das, was man sich bei Frad, bei Baal Tshuvi, wie bald hat der Rebischter hat ihm geholfen, als gestanden in der Matze Leitev. Und mit einer Kammer Siebes ist Reis gekrochen von dort und ist geworden, Ohum, Lifnei Hamokim. Kann sich mitfühlen, Bezoras Rejehu, als Achmerer, wie sie kann mitfühlen, nach Tzadik, was keinmal nicht gelegen in Nemek Tachtis. Und der Pfarrer der Rebischter schleppt ihm als Hecher und Hecher, la Meila ad den Käse.